Dir ist nach cooler Partymusik oder ruhiger Musik zum Chillen, ohne viel Zeit in Playlisten zu investieren? Der Muffinplayer Pro stellt dir automatisch fröhliche, traurige, aufgeregte oder ruhige Playlisten aus deiner Musiksammlung zusammen. Klicke einfach auf Automatische Playliste und wähle deine Stimmung aus. Wenn du willst, kannst du auch noch die Länge der Playliste verändern oder zuletzt gespielte Titel ausschließen und einiges mehr. Worauf wartest du noch? Leg einfach los!